Ja, da kommen wir vom Trainer des Jahres, Fabio Celestini, zum Spieler des Jahres, zum Guillaume Waro von den Young Boys. Der ist am letzten Montag auch im KKL gerade mehrfach ausgezeichnet worden und hat dann auch noch den Ton angegeben auf der Showbühne mit seiner Band zusammen. Und er hat alle Grund zum Singen, wenn man auf seine Bilanz in der Meisterschaft und auf dem Platz schaut. Mit ihm hat IB 2,16 Punkte pro Spiel geholt. Ohne den Waro sind es etwa 1,2, so rund. Also ein deutlicher Unterschied. Die Differenz hat er auch im Spiel gegen Sion ausgemacht. Im vergangenen November von 4 IB-Goal hat er 2 geschossen. Das sind also gute Voraussetzungen für eine attraktive Neuauflage von dieser Begegnung. Heute im Stade de Suisse. In den Reihen der Young Boys gefällt's Guillaume Waro offensichtlich. Lyon wollte ihn in der Winterpause holen, aber der Franzose will seine Tore in Bern schießen, trotz Hundewetter wie heute. Der Mann aus Réunion sieht die Action erstmal aus der Ferne, denn Sion übernimmt den aktiveren Part. Shadrach Akolo. Konaté, die Top-Chance nach 9 Minuten, Endstation Yvonne Mbogo nach Akolos Tanz auf dem glitschigen Boden und der Maßflanke. Es ist von Beginn an etwas los. Eine Viertelstunde ist jetzt vorbei und auch die Young Boys legen die Scheu ab. Rave mit guter Übersicht und Waro genauso. Ein Raunen geht durch Stade de Suisse. Im Ansatz war das schon ganz ansehnlich, vor allem von Rave. Thorsten Schick aber lässt die Möglichkeit liegen. Und weiter die Berner. Rave, der Mann aus Grenoble, fühlt sich pudelwohl im Schneematsch. Die beste Gelegenheit der Young Boys. Bis dahin, wenig fehlt zu Guillaume Waros 14. Saisontreffer. IB will das Zepter an sich reißen, aber die Walliser halten dagegen. Auch sie brandgefährlich. Naja, Akolo muss da mehr draus machen. Wenig später, Freistoß IB mit Rave. Und den hatte Sion nicht auf der Rechnung. Alain Rocha mit seiner Saisonpremiere als Torschütze. Das 1:0 in der 33. Minute. Der gebürtige Kanadier stiehlt sich davon und gibt sich im Abschluss keine Blöße. Die Young Boys legen vor. Dieser Treffer gibt den Hauptstädtern Auftrieb. Schick, Waro, Waro gegen Mitruschkin, nochmal Guillaume Waro, wer sonst? In nach 7 Minuten erhöht IB auf 2:0. Mit viel Einsatz reißt Scott Suter die Verteidigung auf und dann haben die Young Boys viel Platz für Kreativität. Der Rückstand bitter für den FC Sion. Über weite Strecken hat er gut mitgespielt und er tut's auch jetzt. Carletos mit einem satten Schuss, aber Mbogo hält die Null zur Pause. Nach dem Seitenwechsel haben es die Berner gleich wieder eilig. Rave. Magistral! Thorsten Schick, 50. Minute, 3:0. Die Young Boys auf bestem Wege zum souveränen Sieg. Orik Rave. Keiner bereitet mehr Tore vor als er. Und keiner macht schöner der No-Look-Pass. Sein 14. Assist diese Saison. Da können die Berner getrost einen Gang zurückschalten. Aber das geht nach hinten los. Akolo verkürzt in der 66. Minute auf 1:3. Gute Vorarbeit des eingewechselten Bia. Sion ist mit den Zehenspitzen wieder zurück im Spiel. Und die Walliser wollen wieder ganz hineinfinden gegen in der Defensive nicht mehr ganz stilsichere Berner. Carlitos. Immerhin passt Rocha auf. Mit viel Einsatz verhindert er Schlimmeres, denn Gregory Karlen hat gelauert. Und Sion kommt zu weiteren Möglichkeiten, aber auch Salatic ohne Glück. Es bleibt beim 2-Tore-Rückstand im Schneetreiben. Der Mann des Spiels darf dann etwas früher in den Feierabend. 2 tödliche Pässe. Jorik Rave hat viel zur komfortablen Berner Führung beigetragen. In Sicherheit allerdings können sich die Platzherren noch nicht wiegen, denn Sion bleibt in Spiellaune.
Akolo hatte heute Chancen für Tore im Multipack. Aber der Killerinstinkt fehlt den Wallisern heute. Und das ärgert sie natürlich. Leo Itaperuna an der eigenen Eckfahne mit viel Einsatz gegen Seku Sanogo. Beide sehen hier für Gelb. Noch mehr Unterhaltung in dieser an sich schon kurzweiligen Partie, die IBE mit 3:1 für sich entscheidet. Auch dank Guillaume Waro im 5. Spiel hintereinander hat er nun getroffen. Nur einer hat ihm heute etwas die Show gestohlen. IBE-Trainer Adi Hütter weiß, was er an Jorik Rawe hat.